Wir sind die eiskalten Dunkelgestalten, schleichen durch die Nacht. Gold und Geld und Edelscheine rauben wir uns jetzt nach. Nur der Fahne wohnt im Nebelschein, wenn unsere Büchse kracht. Drum passt gut auf, rückt alles heraus, sonst gibt's von uns eins aufs Dach. Das Rauben ist ein Kinderspiel, keiner spielt es wie wir. Die Hüchsegleiche, der Braseweig, und das Pfeffer gegen die Tiere. Röchel! Das ist gut, Kollege. Dann steht die Kutsche totenstill, willkommen zum letzten Teil. Es krachen die Schweichen des Kutschenrads unter unserem Beil. Pass doch auf! Das ist scharf! Ba bumm, ba bumm, ergebt euch gleich, ansonsten ist es aus. Wir wetzen die Messer, dann schneiden sie besser, dein kleines Herz heraus. Ba bumm, ba bumm, ergebt euch gleich, ansonsten ist es vorbei. Wir wetzen die Messer, dann schneiden sie besser. Da! Uuuuuh! Die Heule! Die Heule! Die Heule! Deine Gurgeln zwei! Ich kotze auf Hotzenplops, das ist nur ein Mäusefurz. Wie hier im Wald sind wir gesetzt und dein Prozess wird sicher kurz. Wir verlachen Gendarmen, verschonen die Armen, das Königsarmee hat Angst. Wir holen den prallen Beutel von des fetten Edelmanns Wals. Ba bumm, ba bumm, ergebt euch gleich, wir nehmen, was wir wollen. Verschonener Leben, glaubt ihr uns nicht geben, wir nehmen nur euer Gold. Steak noch mal Brüchweite. Ich brauch's nicht weiterführen.